Blick auf den Park Potsdam. Bei tollem Wetter heute. Auch ein paar Boote um die Uhrzeit unterwegs. Einmal ein Blick auf den Park Potsdam. Mit der schönen Wasserfontäne. Bei traumhaftem Wetter heute. Hier auch eine Anlegestelle noch. Toller Blick von der Klinikerbrücke zum Park Potsdam. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Schönen Nachmittag. Bleibt gesund. Bis zum nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen. Tschüüüüüü.